Liebe Gemeinde, das lernen Sie in keinem Sprachkurs. Das lernt man nur in der Praxis. Ich hatte ein Brautgespräch, dabei fragte ich die beiden, wo und wie sie sich kennengelernt haben. Da sagte der Bräutigam, ich sah sie und zwischen uns beiden hat es geknistert. Ich kannte das Wort gar nicht. Aber im Verlauf des Gespräches kapierte ich, was gemeint war, wenn zwei sich entdecken mit dem Blick der Liebe, dann brennt das wie ein Feuer. Dann knistert es zwischen den beiden, wie ein Feuer knistern kann. Es hat geknistert, das sagte der junge Mann beim Brautgespräch. Und das vergesse ich nie. Seine leuchtend frohen Augen, seine Freude daran, dass er diesen Menschen gefunden hat und sie nun heiraten. Wir feiern heute das Knistern der Liebe zwischen Gott und den Menschen. Gott hat niemals das Feuer seiner Liebe erlösen lassen. Liebe Gemeinde, ist Ihnen das schon einmal in der deutschen Sprache aufgefallen? Im Wort sterben steckt das Wort erben. So kommen wir an alles, was Erbschaften mit sich bringen. Haus, Grundstück, Schmuck, Geld, alle wertvollen Sachen. Manchmal aber auch Lasten und Schulden. Das haben wir dann nicht so gerne. Aber Erbschaften sind auch Erinnerungen, Worte, Weisheiten, Lebenseinsichten. Jede und jeder von Ihnen, der einmal geerbt hat, weiß, dass nicht nur äußere Dinge uns an einen Menschen erinnern, dessen Erben wir sind, sondern auch Gedanken, Erlebnisse, Weisheiten. Im Wort sterben steckt das Wort erben. Schwestern und Brüder, dieses Wort gilt besonders für dieses Fest heute für Ostern. Wie schreibt Paulus an die Römer, sind wir aber Kinder, denn auch Erben. Wir sind Erben Gottes und sind Miterben Christi, wenn wir mit ihm leiden, um mit ihm auch verherrlicht zu werden. Durch das Sterben Jesu, unseres Bruders, werden wir zur Erbe des Lebens. Jesus Christus, unser Bruder, wurde uns vom himmlischen Vater gesandt. Er kam, um uns zu erlösen vom sinnlosen Sterben. Er befreit uns vom ewigen Tod. Deshalb werden alle Erben, die mit Jesus die Kreuze ihres Lebens tragen. Es werden alle Miterben Christi, die wie er alles von Gott her als Gabe sehen. Eine solche Erbschaft kann gelassen machen für das Leben hier auf Erden. Denn es kann uns nichts gesehen. Wir sind in Gottes Hand, wir sind unendlich reich, weil wir von Gott unendlich geliebt sind. Solch ein Reichtum, solch ein Erbe macht glücklich. Solch ein Vermächtnis, solch ein Glaube lässt die Menschenkinder aus frohem Herzen Halleluja singen. Dieser Erbschaft gedenkt die Kirche an jedem Sonntag. Und diese Erbschaft feiern wir nach diesem Leben, denn auf ewig. Wir bekommen durch Jesus Christus eine Wohnung im Himmel geschenkt. Eine Wohnung im Himmel hergerichtet. Als Schwestern und Brüder Jesu, die seine Erben, seine Familie sind, denn vereint am Tisch des himmlischen Mahles, feiern wir das ewige Ostern. Schwestern und Brüder, das ist die frohe Botschaft heute, dass das Feuer der Liebe in Gott brennt und dass er uns brennend liebt. So sehr liebt, dass er bei Gott vor Liebe knistert.
Lassen wir uns von Gott entflammen für diese Liebe zwischen Schöpfer und Geschöpf, zwischen Gott und Mensch. Auf diese Liebe hin würden wir getauft, würden seine Kinder, würden hineingenommen in die Gemeinschaft der Glaubenden. Erneuern wir unsere Freude an diesem Glauben, gerade in dieser schweren Zeit, da wir als Gemeinde gemeinsam hier in unserer Kirche bekennen können, wir knichten vor Liebe zu Gott. Amen.